interessant, historisches Material in einem ganz anderen Kontext darzubieten, wie zum Beispiel ein Solo von Sonny Stitt, ein Bebop-Solo über die Harmonien von All of Me jetzt zu nehmen, das mit zwei Bläsern zu spielen und mit einer Crunch-Gitarrenwolke und Ostinato-Bass zu verbinden. Das ist ein völlig neuer Sound, ist aber immer noch Sonny Stitt und ist aber auch auf jeden Fall Undercard. Sonst Jahre, ja, das muss man sich auch mal auf der Zunge zergehen lassen. Wir haben jetzt diese transkribierten Solos von Miles Davis, von Thelonious Monk, von Steve Lacy und so weiter. Und jetzt ist es schon so, dass wir natürlich unseren eigenen Undercarl-Approach weiterhin haben, damit umzugehen. Ich glaube, Undercarl ist so ein fünfköpfiges Wesen, das in dem Moment, wo wir auf die Bühne gehen und spielen, auch sein eigenes Leben führt. Es kann eigentlich nie hundertprozentig geplant werden. Ich glaube, das ist auch das, was die Band ausmacht. Undercarl Time Tunnel 25. Mit dabei sind Thelonious Monk, Clifford Brown, Coleman Hawkins, Chet Baker, John Handy, Stan Getz, Jimmy Hamilton, Miles Davis, Charlie Parker, Ornette Coleman,